Der dritte Adventssonntag heißt auch der Gaudete-Sonntag. Aus Latein übersetzt ist das Wort Gaudete ein Aufruf. Freut euch. Also, Gaudete-Sonntag heißt Sonntag der Freude. Freude wird angesagt. In allen biblischen Lesungen von heute finden wir die Ankündigung der Freude. In Jesaja 61,10 lesen wir: Von Herzen will ich mich freuen über den Herrn. Meine Seele soll jubeln über meinen Gott. In Thessalonicher Brief, Kapitel 5, Vers 16 hören wir: Freut euch zu jeder Zeit. In Philippier Brief, Kapitel 4, Verse 4 und 5 wird diese Freude noch emphatischer angekündigt und aufgefordert. Freut euch im Herrn zu jeder Zeit. Noch einmal sage ich, freut euch, denn der Herr ist nahe. Zu wen allen ist diese Freude angesagt? Allen, besonders den Bedürftigen und Benachteiligten. Der Herr selbst macht diese Aussage und damit zeigt er, dass er selbst der Grund der Freude sei. Im Matthäus-Evangelium 11,5 sind die Worte Jesu als das Evangelium verkündet. Blinde sehen wieder und Lahme gehen, Aussätzige werden rein und Taube hören, Tote stehen auf und den Armen wird das Evangelium verkündet. Wenn diese Worte gesungen werden, sind sie mit unseren innigen Adventsgefühlen eingeblendet. So singen wir im Gotteslob 221, Strophe 4. Blinde schauen zum Licht empor, Stumme werden Hymne singen, Tauben öffnet sich das Ohr, wie ein Hirsch die Lahmen springen. All diese Aussagen sind Gründe für Freude. Da steht eine Person im Mittelpunkt, nämlich Jesus. Er hat den Blinden, den Lahmen, den Tauben, den Aussätzigen die Freude im Leben ermöglicht. Durch seine heilende Nähe und Berührung. Durch seine Stimme werden sogar die Toten auferweckt. Und vor allem werden die Armen reich durch eine innere Freude, die sie nie verlieren werden. Nun fragt man, was eigentlich ist Freude? Freude ist ein Gefühl der Hochstimmung, der inneren Heiterkeit. Es ist die wahre Natur der Menschen. Es ist Glückseligkeit. Sie ist eine Gabe, die uns verändert. Der Mensch ist für die Freude geschaffen. Er blüht wie eine Blume durch die Freude, die ihn warm macht. Sein Gesicht wird aufblühen wie eine Blume. Das ist das Geheimnis der Freude. Die Adventzeit ist nicht nur die Zeit für die Erwartung, sondern auch für die Erinnerung. Erinnern wir uns an die Freude, die wir in unserem Leben erlebt haben. Diese Freude kommt von jemandem, der oder die uns nahe gestanden ist, der oder die uns Sonnenschein gebracht hat. Zuerst danken wir die Sonne, die über uns scheint. Die Sonne steht für unseren Gott und auch für jeden und jede, die uns den Sonnenschein bringen, die uns einen guten Morgen wünschen. Sie bringen uns näher zu Gott, zu Jesus, der als die wahre Sonne der Gerechtigkeit genannt wird. Er ist die Sonne der Hoffnung für alle, die im Leben alle Hoffnungen verloren haben. Er geht im Horizont ihres Lebens als die Sonne auf. Ich komme durch meine Erinnerungen an viele Menschen, die mir Sonnenschein gebracht haben, die mir Freude bereitet haben, die durch ihre Berührung Wärme geschenkt haben. Auch ich durfte
von meiner Seite ein Vermittler der Freude sein für viele Menschen, die sich für ein freundliches Gespräch ersehnt haben und ich mit ihnen ins Gespräch kommen durfte. Also das größte Geschenk der Weihnachtszeit ist die Freude, die wir gegenseitig bereiten und beschenken. Das wünsche ich heute allen, die diese meine Ansprache hören, die sich mit mir verbunden fühlen. Einen wunderschönen sonnigen Sonntag wünsche ich euch allen.